Achtung, das ist eine Triggerwarnung. Am Ende des Films geht es einmal um sexuellen Missbrauch. Wann genau, könnt ihr in der Infobox nachlesen. Das ist Ima. Auf der Plattform OnlyFans verkauft sie solchen Content. Ich habe mich schon immer gerne beim Sex gefilmt. Ich mache jetzt einfach das, was ich sonst auch mache, nur dass ich es der Öffentlichkeit zeige und Geld damit verdiene. Und sie behauptet auch noch, das sei feministisch. Ich fände es besser, wenn man einfach mehr darüber aufklären würde, dass es auch Frauen gibt, die gerne Männern gefallen, die auch gerne rosa zum Beispiel mögen und trotzdem feministisch sein können. Aber passt das zusammen? Darüber habe ich mit Frauen auf der ganzen Welt gesprochen. So I do feel like I'm empowering myself. Ich wollte auch wissen, wie gefährlich ist es, sich so im Internet zu zeigen. There are scary people out there. You don't know who's buying your content. Was treibt einen dazu, online seinen Körper zu verkaufen? Also ich habe diese extrem sexuelle Seite und ganz früh habe ich gesagt, ich will sowas machen, weil ich wusste, das liegt so in mir. OnlyFans funktioniert ähnlich wie Instagram. Creatorinnen stellen Content hoch und man kann sie abonnieren. Auf OnlyFans kostet das aber Geld und man muss mindestens 18 sein, um Inhalte zu posten. Den Preis für ein monatliches Abo legen die Creatorinnen selbst fest. Für Videos und Fotos können sie zusätzlich Geld verlangen. OnlyFans kriegt von allem 20%. Solange man kein Geld bezahlt, kriegt man auf OnlyFans auch fast nichts zu sehen. Theoretisch kann man dort alles posten. Aber wer zahlt schon für Inhalte, die er auch auf Instagram sehen kann? Genau deshalb boomt das Geschäft mit Porno-Content. Keline ist Influencerin aus Dublin, die auf Instagram schon 50.000 Follower hatte. Nikki ist Friseurin aus New York, die Cosplay-Content auf OnlyFans bereitstellt. Und Kylie ist eine Mutter aus Ohio, die mit ihrem Freund Pornos für OnlyFans dreht. Die Plattform gibt es seit 2006. Dieses Jahr ist sie in den USA groß geworden. Ein Grund dafür: Do you think you would have gone on OnlyFans if you weren't in the situation that, like the pandemic and Corona going on? No, I didn't even know what it was until the pandemic and until the quarantine and stuff like that. So many people trying to find a job right now. So I'm lucky that I have OnlyFans to fall back on. Für manche ist das Geschäft lukrativer als für andere. During lockdown, over a 3-week period, I made 10 grand. Anywhere from like an extra 500 to 1,000 a month. In the first month, net, like what I took home was about $2,500. Ich spreche mit Philipp von Reportern. Auch er macht einen Film über OnlyFans und hat heute mit Bonnie Lang gedreht. Sie verdient im Monat 15.000 bis 30.000 $, damit. Was? Im Monat? Im Monat. Alter, OnlyFans-Girl müsste man werden. Und das Ding ist, ich habe mich die ganze Zeit gefragt, wieso funktioniert das so gut? Bei ihr ist es, glaube ich, ganz krass, dass sie zu ihren Abonnenten so eine super persönliche Beziehung aufbaut. Und natürlich ist es ein Stück weit so, dass ein Großteil des Geldes vermutlich dann auch zu den CreatorInnen geht. Aber zum Beispiel bei Bonnie war es halt so, ihr Manager war halt die ganze Zeit am Start und hatte eine sehr klare Vorstellung davon, was sie macht, hat auch gerne gesagt, wie irgendwas gemacht wird. Und zumindest an dieser Stelle war mein Eindruck, da ist schon auch viel von dem dabei, wie man es vielleicht aus dem Good Old Porno kennt. Krass, wenn immer mehr Frauen Geld mit ihrem Körper verdienen, was bedeutet das eigentlich für den Feminismus? I kind of have conflicting opinions on it because the longer I've been doing it, you see kind of how it might be perpetuating objectification of women, but also because we're having full control over what we post, we do have the power to influence, I suppose, the subscribers on it. OnlyFans is where you really can post whatever you want. You're in control of it. I think that's why it was appealing for me. Aber wie viel Kontrolle bietet die Plattform wirklich? Auch in Deutschland wächst OnlyFans. Ima ist 22 und eine von den Frauen, die dort Porno-Content verkauft. Auf Instagram, Twitter und YouTube wirbt sie für ihren OnlyFans-Account, um Abonnenten anzulocken. Ihr Online-Auftritt wirkt ein bisschen klischeehaft. Alles, was man von einem sexpositiven OnlyFans-Girl erwartet, findet man hier. Okay, ich bin jetzt in Berlin und treffe gleich Ima. Für sie ist Feministin sein und sich online für Geld ausziehen kein Widerspruch. Deshalb bin ich jetzt doppelt gespannt, mal zu sehen, wie sie so privat drauf ist. So, dann machen wir uns mal auf den Weg, Jurek. Okay. Hallo, genau. Wir machen so. Hi.
Direkt blamiert, danke Corona. Pink! Wow, auch Imas Wohnung deckt erstmal alle Porno-Klischees ab. Im Gespräch sprengt sie dann aber Vorurteile. Ima hat Abi gemacht, ein Studium angefangen und dann bei hiphop.de in der Musikredaktion gearbeitet. Und dann habe ich aber irgendwann gemerkt, mir geht's gar nicht gut damit und ja, habe mich dann für die Erotikbranche entschieden. Mit 18 auch war das dann schon relativ schnell. Wie war das denn? Ich stelle mir vor, dann hast du irgendwie so gemerkt, so ja, eigentlich finde ich sowas cool. Hast du dich sofort getraut, das so anzunehmen für dich, dass du mit so Sexkram irgendwie arbeiten willst? Oder hast du dir das auch ein bisschen ausgeredet? Wie hast du das gemerkt? Erzähl mal. Also es ging schon ganz früh los, dass ich diese Neigung zum Ausziehen und Präsentieren gemerkt habe mit 14. Da habe ich mein erstes Nacktbild im Internet gehabt. Das war aber nicht freiwillig, muss man dazu sagen. Das hat mein damaliger Ex-Freund veröffentlicht. Beziehungsweise er hat es einer Freundin geschickt, die Freundin hat es dann veröffentlicht. Wie war das denn im ersten Moment? Also ich meine, das klingt ja krass, jemand ist unnormal krass in deine Privatsphäre eingedrungen und hat das online gestellt. Das ist ja, es war schon kacke erstmal. Ein Schock, ein riesiger Schock. Also meine Beine haben gezittert, als ich das erfahren habe. Ich habe gedacht, ich muss meinen Namen ändern, umziehen, komplett einmal die Hölle durchmachen. Aber das hat vielleicht so 2-3 Tage angehalten. Und dann habe ich gemerkt, okay, warte, ich habe da was gemacht, das Bild verschickt, was ich eigentlich in dem Moment gefühlt habe. Und ich fand mich einfach schön und wollte das meinem Freund damals zeigen. Warum ist das jetzt was Schlimmes? Und dann habe ich das so umfunktioniert für mich und habe das für mich genutzt und von selber gesagt, ey, es ist okay und ich zeige das Nacktbild jetzt auch jedem, egal wer fragt. Krass. Ja, und mache das zu meinem Ding, dass ich mich einfach jetzt ausgezogen habe. Heftig. Ihr erstes Nacktbild ist also fremdbestimmt im Netz gelandet. Obwohl Ima damit heute gut umgehen kann, macht sie klar, Nacktbilder leichtfertig herumschicken ist eine absolute Scheißidee. Dann klaue ich mir einen Donut und wir gehen rüber. Ja. Mittlerweile veröffentlicht sie auf OnlyFans selbstbestimmt Nacktfotos, Videos, in denen sie masturbiert und auch beim Sex will sie sich filmen. Hier ist alles drin. Dann hinsetzen? Ja klar, alles drin, was ich brauche. Ja, zum Beispiel so einen realistischen Dildo. Ja. Analplugs. Ich habe auch kleine, ich habe für jeden Geschmack was. Hier so ein kleiner in Fingergröße. Was ist das? Das ist so ein Vibrationsei, das finde ich ganz nice, weil das kann man steuern lassen von Ja. jemandem. Also einführen und von jemandem steuern lassen, sodass man quasi nicht weiß, wann es wie viel vibriert. Dann kannst du ja vielleicht noch einen OnlyFans Deluxe vorschlagen, dann kannst du jemandem die Fernbedienung schicken. Ja, aber das ist der Plan für die Zukunft. Irgendwann will ich das machen. Nein! So, ja, doch, klar, wirklich. Finde ich irgendwie spannend, ja. Also kriegt dann jemand das Ei, Joik, willst du erster Kunde sein? Kannst du das Ei mitnehmen und immer ein bisschen... Okay, warte, ich gehe hier mal weiter. Ich habe mich schon immer gerne beim Sex gefilmt. Ich habe schon immer gerne Bilder von mir gemacht beim Masturbieren und so. Und deswegen war das für mich so, ich mache jetzt einfach das, was ich sonst auch mache, nur dass ich es der Öffentlichkeit zeige und Geld damit verdiene. Bist du denn mal an den Punkt gekommen, dass du irgendwas bereut hast, was du gemacht hast oder so? Nee, also das Einzige, was ich vielleicht bereue, ist nicht früher angefangen zu haben. Weil Nicht früher angefangen zu haben, mich nicht früher geoutet zu haben in dem Sinne, weil ich jetzt merke, wie gut es mir damit geht und dass ich wirklich zum ersten Mal so akzeptiert werde, zu 100%, wie ich bin. Ima bereut nichts, auch wenn die Gesellschaft ihr das Gefühl gibt, dass sie es müsste. So geht es auch anderen. The only thing that I think I would regret, so I have a teaching degree and I'm a teacher. I'll never be able to get back into the teaching industry, unfortunately. Or I'm hopeful that society will change their perspective on women and their bodies. And, you know, just because I was maybe naked in my 20s doesn't negate all of the other aspects of my life that make me who I am. Because women obviously have a completely different life experience than men, and where you're constantly feeling objectified. And it's like, yeah, I'm getting objectified, but I'm benefited from it. Das stimmt. Als Frau wird man ständig aufs Äußere reduziert. Unter meiner letzten Reportage wurde diskutiert, ob ich schwanger sei. Sowas nervt. Wenn ich aber für jeden sexistischen Kommentar 1 Euro nehmen würde, wäre für mich das Problem nicht gelöst. Ich will das auch für Geld nicht erlauben. Aber gut, das liegt wahrscheinlich daran, dass du auch nicht so viel Wäsche hast, weil der meiste Content nackt ist. Ja. Ah, Sherlock. Ich habe im Vorfeld auch mit einer Redakteurin der feministischen Zeitschrift Emma gesprochen. Dort spricht man sich gegen Prostitution aus und auch OnlyFans wird sehr kritisch gesehen. Mit Feminismus habe die Plattform nichts zu tun. Was
halt auch viele Leute aus dem anderen Lager, sag ich mal, dann argumentieren, ist, naja, damit reproduziert man halt so dieses alte Bild, von wegen die Frau objektifiziert sich und der Mann kann sie kaufen. So. Also ich fühle mich nicht dazu gezwungen, das zu machen. Ich könnte ja genauso wieder in der Redaktion sitzen und was anderes machen, aber ich will gerade das ja. Und also ich finde es immer sinnlos, Verbote auszusprechen und fände es besser, wenn man einfach mehr darüber aufklären würde, dass es auch Frauen gibt, die gerne Männern gefallen, die auch gerne rosa zum Beispiel mögen und trotzdem feministisch sein können. Ja. Was man Ganz natürlich auch, Ich finde, das impliziert auch, dass Männer scheiße sind. Also wirklich so diesen Männerhass. Das ist vor allem, ich finde gar nicht, dass es das unbedingt impliziert, aber ich finde, dass man damit die Verantwortung zurück zur Frau schiebt, indem man sagt, Männer objektifizieren Frauen. Und deshalb müssen Frauen jetzt dafür sorgen, dass Männer das nicht mehr tun, indem sie sich nicht zeigen. Aber ich denke mir so, warum müssen jetzt Frauen ausbaden, dass viele Männer schwer erziehbar sind? Genau. So, ist wieder, Frauen müssen dies, müssen das und Männer können ihr Ding machen, so ist egal. Dass man den Körper vieler Frauen mit Geld kaufen kann, beeinflusst das Frauenbild der Gesellschaft, keine Frage. Neu ist das aber nicht. Pornhub verzeichnet 2019 42 Milliarden Aufrufe. An vielen Pornosets der kommerziellen Industrie werden Frauen ausgebeutet oder zu gewissen Handlungen gedrängt. Bei OnlyFans entscheidet Ima selbst, was sie von sich zeigt und wie sie sich präsentiert. Warum sollte ich jetzt bei dir OnlyFans kaufen und nicht einfach mir ein Porno angucken? Du lernst die Person besser kennen, bist ihr näher einfach, du kannst mit ihr schreiben. Ich biete zum Beispiel auch eine Girlfriend Experience an, heißt es. Da kann ich so tun, als wäre ich einen Tag oder je nachdem, wie lange der kauft, die Freundin, damit... Ja, und dann gebe ich meine Handynummer raus und wir schreiben auf WhatsApp und ich schicke Bilder ab und zu und sage so, hey, ich mache jetzt gerade dies und das. Ja, damit man der Person näher ist einfach. Ach, krass. Schwanz wie ein Pferd, nenn mich Rossmann. Durch den Austausch auf der Plattform entwickeln sich noch mehr Geschäftsmodelle. Sehr beliebt, Dick-Ratings. Täglich bewertet Ima Penisse. Wow, was es alles gibt. Also in der Voice-Message mache ich es normalerweise nicht, aber ich kann dem jetzt schreiben, wie ich den finde. Ja, dann mach das doch mal. Okay. Ich weiß nicht, genau. Okay. Also, dann müsst ihr den jetzt aber sehen, ne? Ja, das ist okay. Wir sehen hier einen durchschnittlich großen, ich finde sehr schönen Penis. Er ist beschnitten, das mag ich sehr gerne. Die Hautfarbe gefällt mir und ja, sieht lecker aus. Ich bin immer sehr nett, weil ich möchte niemanden bodyshamen oder so. Ne? Das ist mir ganz wichtig, dass ich niemanden diskriminiere oder so, nur weil er einen kleineren Penis hat. Deswegen, ich finde immer an jedem Penis was Schönes. Mir gefällt dein Schwanz auf jeden Fall sehr gut. Die Form, Länge und Farbe sind perfekt, nicht ist perfekt. Direkt Lust bekommen, ihn mal zu probieren. Zunge-Emoji und 8 von 10 Sternen. Und dadurch, dass die Leute bezahlen, hat man ja wahrscheinlich auch fast nur positive Kommentare, oder? Also, weil ich bezahle doch nicht, um dich zu beleidigen, oder? Stimmt, ja. Also, also ich glaube, ich habe noch keine einzige negative Nachricht bekommen bei OnlyFans. Ist dann nach deiner Meinung nach OnlyFans eigentlich ein Fortschritt für den Feminismus? Auf jeden Fall. Es ist viel selbstbestimmter als klassische Pornografie. Man wird nicht mehr in irgendwelche Schubladen gesteckt, nicht mehr fetischisiert, gerade als Woman of Color, als dicke Person, als Transperson, was ich jetzt nicht bin, aber es ist viel selbstbestimmter. OnlyFans scheint Vorteile für Creatorinnen von Porno-Content zu haben. Aber wen macht die Plattform alles dazu? Emma warnt, OnlyFans bietet einen niederschwelligen Einstieg in die Pornografie. Junge Frauen, die sich niemals an ein Pornoset wagen würden, laden vielleicht unüberlegt Content hoch. Ganz bequem von zu Hause aus. Du hast mir auch erzählt, dass dich öfters auch Mädchen nach Tipps fragen. Ja, auf jeden Fall. Also viele Mädels fragen mich, ob ich ihnen helfen kann dabei, eine Reichweite aufzubauen, auf OnlyFans besser anzukommen und so. Ich finde es problematisch, weil vielen nicht bewusst ist, dass OnlyFans erstmal ein richtiger Job ist und dass da viel Arbeit hintersteckt. Und vor allem auch, weil man, glaube ich, als gerade junges Mädchen noch nicht so richtig abschätzen kann, wie ich damals, was bedeutet es jetzt, wenn ich meinen nackten Körper ins Internet stelle. Du musst damit rechnen, dass dein Bild vielleicht auf Pornoseiten landet, dass alle dich nackt kennen, dein ganzes Umfeld. Und wenn man nicht eine gefestigte Persönlichkeit hat, dann kann es einen extrem schnell in eine Depression bringen, vielleicht auch zu Selbstmordgedanken führen, gerade weil man auch von der Gesellschaft ja permanent stigmatisiert wird und negative Kommentare bekommt. Also man muss
sich dessen bewusst sein und das ist vielen einfach nicht bewusst. Viele denken, schnelles Geld mache ich. Welche Gefahren OnlyFans birgt, frage ich auch die anderen Creatorinnen. So what I've figured out is it can affect your friends and family a little bit. My dad is a radio broadcaster, and on Twitter someone sent him a screenshot of my OnlyFans and said, oh, you think you're great, but your daughter is an e-prostitute. Like, I don't mind if I receive hate because I can take it, or if like people have an opinion against me, but if it's involving my family, then obviously it affects me a lot more. I once had a guy add me and then he sent me a video of a girl and a dog. Oh, wow. And I instantly blocked him, but I was shaken. It just became so real to me that there are scary people out there. You don't know who's buying your content. I had someone say, oh, well, haha, I'm 13 years old. And then that really was scary to me because that can happen. Klar wird, so viel Kontrolle, wie die Frauen gerne tun, gibt ihnen die Plattform nicht. Nur ihre Inhalte können sie selbst bestimmen. Ima macht ständig neuen Content, eigentlich mit Selbstauslöser. Heute kann ich einspringen. Ich würde jetzt das hier nehmen, weil das so, ist ein bisschen kaputt, aber das ist halt so nicht ganz nackig und nicht zu bedeckt. Okay. Dann ziehe ich mich eben um. Ja, klar, gerne. Was ich, glaube ich, ganz schön fände, wäre, wenn du irgendwas mit dem Spiegel... OnlyFans ist für sie übrigens ein Fulltime-Job. Circa 8 Stunden am Tag ist sie mit Fotos machen, Fotos bearbeiten und Werbung online machen beschäftigt. Ein Abo bei ihr kostet 15 €, Videos kosten extra. Das bringt ihr 1.500 bis 5.000 € im Monat ein. Wie sieht das denn aus? Bist du zufrieden? Also ich finde, du siehst sehr, sehr heiß aus. Dankeschön. Als ich so diese anderen feministischen Seiten gehört habe, dachte ich mir, naja, ist nicht eigentlich trotzdem am Ende das, was am wenigsten feministisch ist, wenn man andere Frauen für ihre Entscheidungen runtermacht, weil dann sind es ja Frauen gegen Frauen und das kann ja irgendwie auch gar nicht das Ziel vom Feminismus sein. Ne? Genau, das ist das, was ich immer predige, Girls support Girls und man sollte sich einfach supporten, egal was die andere Person macht, solange es eben niemanden verletzt und deswegen finde ich so Emma und so echt problematisch leider, weil so viel geschämt wird einfach, Frauen für ihre Entscheidungen geschämt werden, finde ich scheiße. Und auch das Bild in meinem Flur, hast du das gesehen, sind ja auch Frauen, sind Frauen, die sich umarmen, jede Hautfarbe, sie unterschiedlich aussehen und alle liegen sich im Arm. Das finde ich so schön, weil das einfach für mich so zeigt. Und auch Girl Power. Einfach, jede Frau kann so sein, wie sie will, egal, kurze Haare, lange Haare, schwarz, weiß. Am Ende sollten sich alle supporten. Was mir in der Recherche auffällt, viele Frauen erleben OnlyFans als sexuelle Befreiung. For me, I feel liberated and comfortable. There's no man telling me, do this, do that, whatever. So I do feel like I'm empowering myself. I have a lot of girl subscribers, and I think people just assume that it's like only men watch porn and women don't masturbate, when obviously that's totally incorrect. I think it empowers me as a bigger woman to feel confident, to feel sexy, because not all the time do I get to feel that way. Selbstermächtigung durch Bestätigung von Männern. Zugegeben, klingt ein bisschen paradox, aber mir egal. Diese Frauen fühlen sich gut damit. Für Ima ist es ein besonders schönes Gefühl zu wissen, dass auch ihre Mutter hinter ihr steht. Ich habe sie ja nun mal auch zum Individualismus erzogen. Also letztendlich ist das dann die Konsequenz, muss ich natürlich dann auch damit leben. Also ich glaube, meine Aufgabe als Mutter ist es einfach, bei allem, was sie tut, dahinter zu stehen und ihr zu vertrauen, dass sie das tut, was sie selber glücklich macht und eben auch für richtig hält. Ne? Sie selbst hat ihre Sexualität nicht selbstbestimmt entdecken dürfen. Ja, mit Missbrauch habe ich natürlich eine Erfahrung gemacht und Vergewaltigung und das eben als sehr, sehr junger Mensch. Und da macht man sich dann natürlich als Mutter Gedanken darüber und hat natürlich auch Angst, dass es seinem eigenen Kind auch widerfahren könnte. Und das dauert einfach meistens ein Leben lang, bis man sich davon erholt. Und ich finde das natürlich großartig, dass Ima mit ihren 22 Jahren, bald 23 Jahren,
eben sehr selbstbewusst ist, eine starke Frau ist und zu sich selber gut stehen kann. Das konnte ich in dem Alter überhaupt nicht, was eben mit der Vergangenheit zu tun hat. Umso beeindruckender finde ich, wie sie Imas Entscheidungen akzeptieren kann. Mal ganz, ganz blöd gefragt, bist du stolz auf deine Tochter? Ja, absolut, absolut. Also es gibt wirklich keinen feineren Mensch, den ich kenne. Oh. Ja, also es gehört so viel dazu, um auf jemanden stolz sein zu können. Es ist nicht nur die Sexualität und wer immer darauf reduziert, ja, also mit so Leuten wollen wir nichts zu tun haben. Danke, Mama. Tschüss. Mach's gut, Mama. Imas Mutter meint, ob man Entscheidungen später bereut, wisse man nie. Und wenn doch, müsse Ima mit den Konsequenzen leben, genauso wie mit ihren Tattoos. Okay, wir wollten gerade los und haben ein ganz besonderes Tattoo noch auf Imas Fuß entdeckt. Komm mal ran. Oder siehst du? Das ist ein Adler mit einer Frau mit gespreizten Beinen drauf. Genau. Wie kam dir die Idee? Das bin einfach ich. Das bin ich und ich habe gedacht, das steht mit den Flügeln so für die freie Entfaltung der Sexualität der Frau. Das ist für mich also auch so ein Feminismus-Symbol. Aber zu keinem Tattoo bekomme ich mehr Kommentare auf der Straße als zu diesem. Also so als wäre das, als hätten die noch nie eine nackte Frau gesehen. Krass, so ja. ganz krass, als hätte ich da irgendwie ein Nazi-Symbol oder so stehen, weißt du? Sehr, sehr schön bei dir. Vielen Dank für die Donuts. Sehr gerne. Ich würde mir nach diesem Treffen nie anmaßen zu behaupten, dass was Ima macht nicht feministisch sei. Ob es einen Beitrag für die Gleichberechtigung leistet, die Objektifizierung von Frauen aufrechtzuerhalten, ist fraglich. Aber da fast jeder Pornos guckt, gibt OnlyFans den Frauen wenigstens eine Möglichkeit, sich frei zu entfalten. Trotzdem, die Entscheidung, Porno-Content online zu stellen, muss verdammt gut überlegt sein. Und passen für euch sich online für Geld ausziehen und Feminismus zusammen? Lasst mich unbedingt wissen, was ihr darüber denkt und schreibt es in die Kommentare. Wenn euch der Film gefallen hat, lasst außerdem unbedingt ein Like da und im besten Fall auch noch ein Abo. Außerdem, wenn euch das Thema interessiert, schaut bei Reporter vorbei. Die haben auch einen Film zum Thema gemacht. Würde mich freuen. Ansonsten bis nächstes Mal. Tschüss!